Dann, liebe Roxy, habe ich jetzt die ersten Bilder für dich von Calvin aus der Villa. Bad girls, have more fun. Ja, was Oh Gott, der Nipp. Er mag mich, das weiß ich. Ja, 100%. Ach du Scheiße. Weil ich noch ein weiteres Video für dich habe. Ich hab's gewusst. Wir sind keine 10 Minuten hier. Da ist der Ding ist geblutscht. Die packt ein. Die fährt nach Hause. Sein Körper ist ein Traum. Boah. Ist nicht sein Ernst. Oh mein Gott. Das geht ja mal gar nicht. Ach du Scheiße, ich kann mir das verjagen. Oh nein. Heilige Scheiße. Heilige Scheiße. Das ist abartig. Das ist ekelhaft. Oh, Was genau ist abartig für dich? die Mädels sind... Ich meine, ich weiß selber, wie es ist, aber das ist außerhalb von jedem Maß, was ich überhaupt erdacht habe. Ich habe mit ihm abgemacht, dass dieser extreme Körperkontakt für mich absolut nicht machbar ist. Ich hätte nicht gedacht, dass Calvin so weit geht, weil wir haben unsere Abmachung. How can I say this without breaking? How can I say this without taking over? How can I put Der hat sich halt null dran gehalten. words when it's almost too much for my soul? Schauen wir mal, wie Roxys Date startet. Es könnte sein, dass uns das bekannt vorkommt. Ich fand es echt sehr erotisch. Mach ich das gut? Ja, ein bisschen weiter runter noch. Noch ein bisschen weiter runter. Ja, so ist okay. Die hat einen geilen Arsch. Gut machst du das. Ja? Ganz ehrlich, also ich hätte ihn schon sehr gerne geküsst. Ich hätte damit kein Problem. Fitness-Date Nummer 2, jetzt aber mit Jay. Der Sport ist doch bestimmt ein sehr, sehr gutes Mittel, um sich ein bisschen näher zu kommen. Ja, womit fangen wir an? Bankdrücken präsentiert sich hier gerade so für dich. Ja, ich denke schon, dass er sportlich ordentlich was auf dem Kasten hat. Das sieht man ja auch an seiner Statur. Ja, klar gefällt mir das, wenn ein Mann muskulös ist und oberkörperfrei vor mir ist. Ist ja auch schön anzusehen. Jay ist halt mein Typ Mann, so. Leg it down, down, leg it down, down, leg it down, down, leg it. Hast du gezählt? Nee, Keine Konzentration? nee, doch. Ja, also die Blicke waren dann doch, ich würde mal fast sagen, eindeutig. Nein, das kannst du nicht machen. Ich hab's ihm nicht zugetraut, dass er diese Kussattacke startet. Es war mutig, aber es kann ich nicht bringen. Es geht nicht.